Dass ich darf fahren. Viele Leute meinen, es gibt so verschiedene Leute. Die einen Leute, die sich überhaupt nicht mehr hören kann. Bitte sag das nicht, wenn du das irgendwie mich siehst. Viele sagen, nein, ich kann nicht Töff fahren, ich will mich gerade umbringen. Weil sie das Gefühl haben, dass sie so Töff fahren, wie sie Auto fahren. Aber ich finde, das ist schon mal ein falsches Ding, weil fährst du so schlimm Auto, kennst du keine Regeln und hast du keinen gesunden Menschenverstand. Und das sagen jetzt, ja, wenn sie so würden da Töff fahren, wie sie Auto fahren, sie würden sich gerade umbringen. Also ich finde zwei Sachen falsch. Erstens mal muss man als Autofahrer auch schon vorsichtig fahren, nicht irgendwie einen Scheiß machen. Punkt 1. Als Autofahrer. Und ich finde jetzt als Töfffahrer, gut, ich fahre eigentlich schon recht nüchtern auf die Autos zu und alles, aber ich finde jetzt grundsätzlich, als Töfffahrer sind schon eigentlich noch defensiver. Oder defensiver ist, sich selber zu schützen. Noch mehr darauf zu schauen, dass einem nichts passiert, als schon beim Autofahren. Und wenn man wirklich das Gefühl hat, ja, Töff fahren, ich bringe mich dann gerade um, also ich weiß es nicht. Und viele Leute meinen da, ja, Töff fahren ist gar nicht für mich. Die fühle ich gar nicht. So Freiheit, so ungeschützt um Töff zu hocken und die ganzen Töffkleider anzulegen. Und ich muss dir ganz ehrlich sagen, ich bin auch nicht, dass ich jeden Tag jetzt denke, geil, geil, geil. Ich fahre einfach viel Töff, dass ich einfach das Auto ein bisschen kann schonen, ein bisschen kann stehen lassen, weil ich nicht will, dass es nach 3 Jahren schon 100'000 Kilometer hat, das Auto. Es gibt viele, die das machen, wo das Auto richtig. Und ich finde einfach, die Folge ist geil. Weißt du, es gefällt mir einfach mega. Es ist mega Freiheit. Du hast es gesehen, vorne bin ich im Kanu gewesen, ich habe nicht einfach aus gestellt. Nicht weit gehabt zum Laufen. Und mit dem Auto hättest du sicher 2 Minuten länger gehabt, oder 15 Minuten länger, bis du erst mal aus dem Parkhaus raus bist, bis du wieder dort bist. Also das ist jetzt in dem Sinn bequemer gewesen mit dem Töff wirklich.